zu Hersfeld im Kloster. Der Prior sprach: Der Bruder Medardus ward alt und schwach. Ich glaube, sein Stündlein ist heut gekommen. Geh, Bruder Beichtiger, hinein zu dem Frommen. Vernimm das Geständnis von seinen Sünden. Zwar weiß ich, du wirst nicht viele finden. Er dienet dem Kloster heut 50 Jahr. Im Klosterschatten verbleichte sein Haar. Er hat gefastet, er hat sich kasteit, wohl vorbereitet zur Seligkeit. Er ist der Heiligste von uns allen und wird dem Allmächtigen wohlgefallen. Der Beichtiger schlug an Medardus Tor, von ihnen tönte kein Ruf hervor. Der Beichtiger trat wohl über die Schwelle und schritt hinein in Medardus Zelle, und Stunde auf Stunde nach Stunde verrann. Die Mönche schauten sich staunend an. Er, der unsträflich in Worten und Taten, was kann Medardus an Sünden verraten? Die Vesperglocke mit dumpfem Schall, sie rief zur Kapelle die Mönche all. Sie beugten die Häupter, sie knieten im Kreise. Für Medardus, sie beteten leise. Mönche lauschten und neigten das Ohr. Aus Medardus Zelle der Sang erklingt: Das ist Medardus, der also singt. Das sind nicht Gebete und Litaneien, das klingt wie sündige, weltliche Worte. Und siehe, herein in die Pforte, der Beichtiger kam voll Schrecken und Hast. Wir haben den Teufel im Kloster zu Gast. Medardus ist dem Versucher verfallen. Medardus ringt in des Satans Qualen.
Zelle war offen. Bleich, hager und mager lag Bruder Medardus auf kärglichem Lager. Die Hände gefaltet in betender Wut, die starrenden Augen voll sehnender Glut, und von den stammelnden Lippen sprang rastlos und ohne Ende der wilde Gesang. Das Lied, das hatte so seltsamen Ton, wie sehnende Liebe, wie lästernder Hohn, als trüge von fern her herüber die Luft fremdländischer Blumen bestrickenden Duft. Es war ein Lied, wie man keines vernahm, das jemals aus menschlicher Kehle kam. So in klagendem Leid, so in jauchzender Lust, das Entsetzen und Wonne erfasste die Brust. Mönche, sie schwangen die heiligen Kerzen, fleuch, Satan, entweiche aus seinem Herzen. Sie schwangen die Kreuze, die heiligen Bilder. Medardus' Gesang ward wilder und wilder, und tief in die schauernden Seelen drang das sündige Lied, das Medardus sang. Sehnender Schauer, verlorenen Lebens tief nagende Trauer. Sie dachten an Dinge, die einst sie besessen, an Tage der Jugend, die lange vergessen. Und mählich, allmählich verstummte der Chor. Ein eifriger Greis, er stand voller Schrecken und blickte im Kreis. Zu Bruder Medardus erhob er die Stimme und sprach in frommem, in eiferndem Grimme: Darfst du mir verführen, die heiligen Brüder? Verdammter, so fahre zur Hölle hernieder! Medardus sich hob, ein leuchtender Glanz sein Antlitz umwob. Sein starrendes Aug in die Ferne blickte, als sähe er ein Bild, das tief ihn entzückte. Und plötzlich die strömende Träne ihm ran. Ich war ein Priester, war fromm wie ihr. Voll Andacht las ich das heilige Brevier. Ich las es in Ängsten, ich las es in Blut, denn jung war mein Leib und heiß mein Blut. Die
blonden Locken vom Haupt mir flossen, wie strömendes Gold, das darüber gegossen. Und als man hineinschnitt die erste Tonsur, da war es, als mähte man Frühlingsflur. Es war zur Zeit, als im deutschen Land der böse Teufel zur Macht erstand, als er die Weiber zur Buhlschaft verführte und als man Hexen zum Brandpfahl schnürte. Damals geschah's. Ich saß allein in tiefer Nacht bei der Lampe Schein. Da schlug es klopfend an meine Tür. Komm, Priester, heraus, man verlangt nach dir. Die Nacht war schwarz, dumpf heulte der Sturm. Man führete mich hinaus an den Turm. Tief unter der Erde auf gleitenden Stufen mir war es, als würde ich zur Hölle gerufen. Man gab eine Fackel in meine Hand und wies mir ein Loch in der steinernen Wand. Zur Hexe, die morgen in Feuerspein ihre Sünden büßt, da geh du hinein. Bereite sie betend zu seligem Sterben, entreiß ihre Seele dem ewigen Verderben. Ich schritt hinein in der Erde Bauch. Kehle stockte der Hauch. Da kam von drüben ein Rascheln her. Geklirre von Ketten und Seufzen schwer. Und sie in der Mauer finsterster Ecke, wie ein Tier des Waldes in seinem Verstecke, da sah ich ein Weib. Gebeugt und gebückt, das Haupt an die triefende Mauer gedrückt. Die Fackel heftet ich in den Ring, der schwebend herab von der Wölbung hing. Ich sagte, wende zu mir dein Gesicht. Komm her, meine Schwester, und fürchte dich. Wie ihr Ohr meine Worte trank, wie Hand nach Hand ihr vom Antlitz sank. Sie wandte das Haupt, sie schaute mich an. Auf ihren Knien kroch sie heran. Ihr nackter Arm meine Knie umfing, an meinem Antlitz ihr Auge hing. Licht umspielte ihr liebliches Angesicht. Da fühlte ich das Herz so süß mir erwarmen, da quoll in den Augen mir heißes Erbarmen. Meine Lippen verstummten in lautlosem Leide, in schweigendem Jammer weinten wir beide. Als meine Tränen sie fließen sah, mit bebenden Armen umfing sie mich da, ein Schluchzen tief aus dem Busen ihr quoll, von stammelnden Lippen ein Flüstern scholl. Du kannst noch weinen. Du weinest um mich. Wie den gütigen Gedenke der Stunde, gedenke des Orts, in Flammen soll morgen der Leib dir verderben, durch Buße entfliehe dem ewigen Sterben. Da sah sie mich an, so bangen Gesichts. Was soll ich büßen? Verbrach ich doch nichts. Meine Eltern sind tot.
Im Walde allein Großmutter und ich, wir wohnten zu zweit. Großmutter kannte manch heilsames Kraut, manch Tränklein hat sie für Kranke gebraut. Großmutter im Feuer verbrannten sie, eine Teufelshexe sie nannten sie. Ein altes Lied Großmutter sang, ich lernte es ihr ab, weil so süß es klang. Sie sagte, es käme aus fernen Landen, wo Liebeszauber die Menschen verstanden. Ich sang's und wusste nicht, was es bedeute. Da griffen sie mich, hartherzige Leute, und sperrten mich in den finstern Turm. Sie sagen, es sei der höllische Wurm, der singe aus mir zu der Menschen Verderben, drum soll ich morgen im Feuer sterben. Ihre bebenden Lippen berührte mein Ohr. Ihr Auge mich flehend in Ängsten beschwor. Ihr Busen drängte an meinen sich. Errette, sprach sie, errette mich. So süß ist zu leben, so bitter der Tod. Und feuers zu sterben ist schreckliche Not. Kein Wesen hab ich gekränkt und betrübt, kein Sünde getan, keinen Zauber geübt. Die Hexherzen der Menschen gleichen den Steinen, du aber bist gut. Du kannst noch. Lass mich fliehen, entflieh mit mir. Wir gehen leise, man hört uns nicht. Die Fackel erlischt, uns verrät kein Licht. Die Turmespforte geht in das Feld. Niemand sieht uns. Niemand uns hält. Wenn morgen der Schrei der Hähne schallt, sind wir schon ferne im fernen Wald. Der Wald ist dunkel, der Wald ist dicht, ich weiß eine Stelle. Sie finden uns nicht. Ich weiß eine Stelle, ich weiß einen Platz, der liegt verborgen, ein alter Schatz. Wir werden suchen, du wirst ihn heben, wir ziehen ferne, wir werden leben, im fernen Lande, du nur mit mir, ewig und ewig ich nur mit dir. Du hast kein Weib an das Herz noch gedrückt, du weißt nicht, wie Weibes Liebe beglückt. Reicher an Liebe sollst du werden, als jemals Menschen waren auf Erden. Die Sterne wandeln, die Stunden ziehen, es ist Zeit, komm, lass uns entfliehen. Weißer Odem, wie Sturmwind ging. Ihr weißer Arm meinen Nacken umfing. Ihr dunkles Haar wie Fittich der Nacht umfloss des Leibes herrliche Pracht. In meinem Haupte, in meiner Brust war schwindelnde Wonne, tödliche Lust. Ich beugte mich nieder, ich wollte sie küssen. Da fühlte ich mich schaudernd rückwärts gerissen. Du küsstest die Hexe, du segnest die Schuld, du hast keinen Teil mehr an göttlicher Huld. Auf meine
meinen Lippen starb das Wort. Von meinem Herzen stieß ich sie fort. Entsetzen jagte mich aus der Kammer. Da schrie sie mir nach in Verzweiflung und Jammer. Sie brach zur Erde. Sie lag auf den Steinen. Dumpf hinter mir hörte ich sie schluchzen und weinen. Ging hinaus in die Nacht, auf den Knien betend hab ich gewacht, bis die Nacht entwich, bis der Schrecken begann. Und es kam der Schrecken. Der Tag brach an, der Himmel brannte in Morgenflammen, die Menschen rotteten sich zusammen, im Felde draußen von Scheitern gerichtet, stand dunkel und düster der Holzstoß geschichtet. Und alle Augen hingen am Pfahl, da stand sie und harrte ihrer Qual. Wie taumelnde Vögel, verflattert im Meer, so glitten voll Angst ihre Augen umher. Da trat ich heran mit dem Kruzifix, ihr Auge erfasste mich suchenden Blicks und siehe verstohlenerweise, da neigte ihr Haupt sie. Da nickte sie leise und ein Lächeln erstand in dem süßen Gesicht wie der scheidenden Sonne verlöschendes Licht. Die lodernde Fackel, der Henker schwamm, ihr lechzendes Auge in mein Auge sich trank. Die Flamme griff das dürre Geäst, ihr starrenden Augen hielten mich fest. Die Funken flogen wie prasselnder Staub, ihre Lippen erbebten wie sinkendes Laub. Und plötzlich vernahm ich ein Klingen vom brennenden Holzstoß, begann sie zu singen. Wie Frühlingsregen durchrauschend die Nacht, so ergriff mich des Liedes süßselige Macht. Mir war's, als trüge herüber die Luft fremdländischer Blumen bestrickenden Duft, als spräch eine Stimme zu meinen Ohren vom seligen Glück, das für ewig verloren. Die Flamme ergriff ihren nackten Fuß, sie neigte sich scheidend zum letzten Gruß. Schwarze Rauch, sie wirbelt und schwoll, ihr klagender Sang aus dem Rauche scholl. Dumpf brausend die Flamme zum Himmel sprang, wie zitternde Glocken ertönt ihr Gesang. Die Ohren bedeckt ich mit meinen Händen, das Singen, wann wird es enden?
Ich wandte mich schaudernd. Ich floh von dem Ort. Die klagende Stimme zog mit mir fort. Wohin ich entfloh, wohin ich entwich, der Gesang, er begleitete mich. Ob ich schlummernd lag, ob ich betend gewacht, zu jeglicher Stunde, bei Tag und bei Nacht, seit jenem Tage, die 50 Jahre, ich höre ihn immer und immer da. Medardus fuhr auf, wild war sein Gesicht. Ich höre sie wieder, vernehmt ihr es nicht? Den Gang herauf, es kommt durch die Tür, sie tritt auf die Schwelle, ist hier, du reines Weib, das sie Hexe genannt, du süßer Leib, den sie schändend verbrannt, ihr schwellenden Lippen, ihr Augen voll Güte, du spielender Glieder, süß quellende Blüte, du liebende Wonne, die einst sich mir bot und die ich verachtend verstieß in den Tod, du rufst mich zum Heil, das ich frevelnd verlor. Du öffnest zur Seligkeit selbst mir das Tor. Nach 50 Jahren voll Buße und Pein, ich komme, um ewiglich bei dir zu sein. Sie knieten im Kreis, durch die Fenster brach der grauende Morgen. Der Prior sprach,